Dzisiaj poćwiczymy polską wymowę. Auf Deutsch, heute üben wir die Aussprache polnischer Wörter. Und damit witam serdecznie und hallo, herzlich willkommen zu Hey Polska, deinem YouTube-Channel, bei dem du ganz einfach und bequem Schritt für Schritt die polnische Sprache erlernst. Wie gesagt, üben wir heute die Aussprache polnischer Wörter, allerdings nicht so wie bisher, sondern etwas anders. Was ich damit meine, das erfährst du gleich nach dem Intro. Deshalb, Zaczynamy, los geht's! In diesem Video lernen wir wieder ein paar neue polnische Wörter kennen und somit auch deren korrekte polnische Aussprache. Allerdings mit einem kleinen Haken, und zwar folgender, dass du den Anfang machst und die Wörter laut aussprichst. Das heißt, ich blende die Wörter ein, du sprichst sie aus und ich spreche sie erst im Anschluss nach. Viele dieser Wörter wirst du wahrscheinlich noch nicht kennen, das macht allerdings nichts, denn du kennst ja mittlerweile schon das polnische Alphabet, die polnischen Buchstaben und somit auch die polnischen Laute. Deshalb sollte es auch kein Problem sein, diese Wörter auszusprechen. Gemeinsam schauen wir natürlich auf all diese Wörter, auf mögliche Aufpassstellen, auf mögliche Fallen, in die du vielleicht getappt bist. Und natürlich machen wir auch hin und wieder mal einen Beispielsatz. Also, legen wir gleich los und zwar mit diesem Wort. Die Aussprache lautet auf Polnisch Wymowa. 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 Also nicht Wymowa, Wymowa, sondern Wymowa. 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 Mit einem schönen Ö. W. W. Kein wie, nein. W. Wymowa. Die Aussprache. Wymowa. Denke immer schön an diese Brücken. Wymowa. Passend zur Jahreszeit brauchen wir auch dieses Wort. Und zwar der Herbst. Der Herbst. Auf Polnisch Jesień. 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 Also mit schönen, klaren S, keine E's. Es ist nicht Jesień, sondern Jesień. E, E. Je, Jesień. J, E, Je, danach ein S, I. Diese werden zusammengesprochen als Sch, Sch. Die Lippen breit. Ober- und Unterkiefer geschlossen, Lippen breit. Jesch, sch. Danach ein helles, klares Ä, schon wieder, jesche, und ein weiches N, wegen dem Strich, jesień, jesień. Das ist kein jeschen, sondern jesień, nie, jesień, jesień. Und wo findet der Herbst statt? Und zwar draußen, draußen, draußen. Na dworze. Na dworze. Na dworze. Also das Wort draußen ist im Polnischen aufgeteilt in zwei Wörter. Na dworze. Dworze mit einem schönen hellen O, O, dwo. Danach ein R, Z, also ein J. Man hört also das R nicht mehr. Dworze. Und ein helles, klares E. Dworze. Na dworze. Na dworze. Im Herbst scheint natürlich auch häufig die Sonne. Die Sonne. S.
Słońce. Słońce. Also mit einem stimmlosen S, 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 S. Danach ein W, W, kein W-Laut, sondern ein W, wie Washington, Wales, SW. Danach ein schönes, klares, helles O, SW, gefolgt von einem Nie, Nie, also ein weiches N, SWOIN, SWOIN. Danach ein C, welches auch als C gesprochen wird, SWOINZ, und ein helles, klares E. Słońce, Słońce. Die Sonne, Słońce. Befindet man sich draußen, möchte man gerne auch einen langen Spaziergang machen. Schauen wir zunächst einmal auf das Wort lang. Lang. Długi, długi, also wir gleiten über dieses Wort. D gefolgt von einem W, du, danach ein schönes, stimmhaftes U, du, gefolgt von einem G und einem schönen, klaren I. Długi, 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 lang, długi. Und nun der Spaziergang. Der Spaziergang. Spazer. Spazer. Achte darauf, SP wird im Polnischen getrennt gesprochen. Also ist kein Spazier. Spazier, nein. Spazer. Spazer. S gefolgt von einem P, Sp. Danach ein schönes, klares A, Spa. Dann ein C, welches auch als C gesprochen wird, Spatz. Und die Endung ER wird im Polnischen auch klar gesprochen. Also es ist kein Spatzer, sondern Spatzer. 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 Zum Beispiel mache ich jetzt einen langen Spaziergang. Idę na długi spacer. Idę na długi spacer. Beim Wort Idę habe ich aufgrund der Endung E mit Häkchen zwei Aussprachemöglichkeiten, Idę oder Idę. Idę na długi spacer. Ich mache einen langen Spaziergang. Ich mache einen langen Spaziergang. Idę na długi spacer. Und wann lässt man Drachen steigen? Natürlich auch im Herbst. Deshalb schauen wir auch auf dieses Wort Drachen. Der Drachen ist auf Polnisch Latawiec. Latawiec. Mit schönen, klaren Vokalen. Latawiec. Und die Endung IEC werden auch komplett so gesprochen. Jetzt. Latawiec, der Drachen. Der Drachen Latawiec. Steigen lassen. Steigen lassen. Puszczać. Puszczać. P gefolgt von einem schönen U, danach ein S. Z, welches als Sch, wie in Schule, Schuh ausgesprochen wird, also Pusch. Danach ein CZ, welches wie in Tscheche oder Tschüss ausgesprochen wird, also Puszcz, Puszcz. Danach ein A, Puszcza. Und dann ein C mit Strich, welches breit gesprochen wird, Puszczać, Puszczać, Puszczać. Steigen lassen. Ich lasse den Drachen steigen. Puszczam latawca. Puszczam latawca. Puszczam latawca. Ich lasse den Drachen steigen. Das Wort latawca ist hier wieder konjugiert in dem Akkusativ, deshalb auch eine andere Endung. Puszczam latawca. Ich lasse den Drachen steigen.
Damit der Drachen auch fliegt, braucht man zumindest etwas Wind. Schauen wir deshalb auf dieses Wort. Brauchen. Brauchen. Dieses Wort schaut schwieriger aus, als es ist. Es heißt potrzebować. Potrzebować. P gefolgt von einem schönen klaren O, po, danach ein T, pot, gefolgt von einem R, Z, Z, potsch, danach wieder ein schönes klares E, potrze, bować, bować. Die Endung wieder breit. Potrzebować, potrzebować, brauchen, potrzebować, ein bisschen, etwas, ein bisschen, etwas. Wenn du meine vorherigen Videos schon kennst, dann weißt du, E mit Häkchen am Ende des Wortes bietet dir zwei Aussprachemöglichkeiten. Deshalb kann ich sagen, entweder trochę oder troche. Trochę, troche. Also T gefolgt von einem schönen rollenden R, tr, danach ein schönes klares O, tro, ch, troch. Und dann dieses E mit Häkchen. Trochę, troche. Trochę, troche. Ein bisschen, etwas. Trochę. Und wir brauchen natürlich auch den Wind. Und der Wind heißt auf Polnisch wiatr. Wiatr. Wiatr, also W-I-A-T-R. Achte darauf, dass es kein Wiatre oder Wiatre, sondern Wiatr. Tr. Die Endung schließt mit dem R ab. Wiatr. Also keine weiteren Laute mit anhängen. Ab und zu höre ich ein E oder ein Y. Wiatre, Wiatri. Wiatr, Wiatr. Der Wind, Wiatr. Ich brauche etwas Wind. Potrzebuję trochę wiatru. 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 Ich brauche etwas Wind. Und wenn ich so meinen langen Spaziergang mache, kann es sein, dass ich auch entlang einer Allee gehe. Schauen wir zunächst einmal auf das Wort entlang. Entlang bedeutet auf Polnisch wzdłuż. Wzdłuż. Und hier müssen wir schön über diese Konsonantenfolge gleiten. Also wir haben zuerst ein W, danach ein Z, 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 Wz, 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 danach ein D, Wzd, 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 danach unser durchgestrichenes W, wie in Washington Wales, Wzdu, Wzdu, und danach ein U, Wzdu, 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 und danach ein Z mit Punkt. Wzdłuż, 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 wzdłuż. Und die Allee bedeutet auf Polnisch Aleja. Aleja. Ganz einfach.
Aleja. Schöne, klare, helle Vokale. Aleja. Aleja. Wir gehen entlang einer Allee. Idziemy wzdłuż alei. Idziemy wzdłuż alei. Vorsicht beim Wort alei, dass es dann am Ende kein Ei wird, also wie das deutsche Ei, sondern wir sprechen die Vokale einzeln aus. E und I getrennt. Alei, alei. Idziemy wzdłuż alei. Idziemy wzdłuż alei. Wir gehen entlang einer Allee. Und während man so dieser Allee entlangläuft, sieht man natürlich auch Bäume. Sehen bedeutet auf Polnisch widzieć. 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 Also W-I, danach ein D, widzie. Z-I als ZI, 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 ZI. Breit. Ober- und Unterkiefer geschlossen, lippenbreit. ZI. Und zum Schluss haben wir auch ein C mit Strich, welches auch wieder breit gesprochen wird. Z, Z, Z. Also davor ZI und zum Schluss Z, ZI, Z. Widzieć. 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 Sehen. Widzieć. Man sieht Bäume. Ein Baum wäre der Baum heißt auf Polnisch Drzewo. Drzewo. D gefolgt von einem RZ. Die werden zusammengesprochen und ergeben den Laut Dż. Also man hört das R nicht mehr. Dż, Dż, Dż. Danach ein schönes, klares Ä, Dże, gefolgt von einem W und einem schönen, klaren O. Drzewo. Drzewo. Und welche Bäume sieht man im Herbst häufiger? Kastanienbäume. Deshalb heißt der Kastanienbaum Kasztanowiec. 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 Also wir haben ein SZ, Kasztan. Und die Endung IEC wird auch so gesprochen. Kasztanowiec. Also es ist kein Kasztanowik oder Kasztanowiek, sondern Kasztanowiec. Kasztanowiec. Kasztanowiec, weil dieser Baum viele Kastanien trägt. Die Kastanie lautet auf Polnisch Die Kastanie lautet auf Polnisch Kasztan. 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 Und alle Bäume tragen viele bunte Blätter. Ein Blatt heißt auf Polnisch Liść. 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 Also wir haben ein L gefolgt von einem schönen, klaren I. Li. Und zum Schluss haben wir zwei weiche Laute. S mit Strich und C mit Strich. Beide werden breit gesprochen. Ober- und Unterkiefer sind dabei geschlossen. Sch, sch, sch wäre S mit Strich und tsch, tsch, tsch wäre C mit Strich. Also sch, tsch, sch, tsch, sch, tsch. Ich verändere nichts mit meiner Mundstellung. Liść, liść, schön breit, liść. Die Blätter hingegen wären Die Blätter wären liście, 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 liście. Der Herbst ist unter anderem
kolorowy. Bunt. Kolorowy. Schön darauf achten, dass das schöne, klare Os sind, also keine Os. Kolorowy, sondern kolorowy. Ko, o, alles schön offen. Kolorowy. Kolorowy. Und man sagt auch, der Herbst sei golden, auf Polnisch złoty. Złoty. Ein Z, es ist kein Z, sondern ein Z, gefolgt von einem durchgestrichenen L, also Z, Z, gefolgt von einem schönen, hellen, offenen O, złoty, T, T, złoty, kein złoty, sondern złoty, T, złoty. Wenn ich also sagen möchte, der goldene Herbst, dann sage ich złota jesień. Złota jesień. Złota jesień. Złota, weil der Herbst im Polnischen weiblich ist. Trotz der Endung N-Strich. Złota jesień. Złota jesień. In diesem Video waren wir recht herbstlich unterwegs. Du hast viele neue Wörter kennengelernt, die du auch gleich aktiv bei diesem Wetter nutzen kannst. Ich hoffe, dir hat diese Übung Spaß gemacht. Wir werden diese auf alle Fälle noch einmal irgendwann machen. Jetzt wünsche ich dir viel Spaß beim Üben und beim Wiederholen der neuen Wörter und freue mich schon aufs nächste Mal, wenn es wieder heißt Hey Polska. Bis dahin, do zobaczenia, powodzenia, auf bald, euer Arnold.